Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Lenovo Tower. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Lenovo Tower seltsame Geräusche macht, kann das ein Zeichen für ein ernsthaftes Problem sein. Oft sind es die Lüfter oder die Festplatte, die ungewöhnliche Geräusche erzeugen. Wenn du das Problem ignorierst, kann es zu einem kompletten Ausfall des Geräts führen. Deshalb ist es wichtig, das Problem so schnell wie möglich zu beheben. Für die Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, antistatische Handschuhe, eventuell eine neue Festplatte oder einen neuen Lüfter, je nachdem, was das Geräusch verursacht. Zunächst solltest du deinen Lenovo Tower vom Stromnetz trennen und sicherstellen, dass du an einem sauberen, gut beleuchteten Arbeitsplatz arbeitest. Öffne das Gehäuse, indem du die Schrauben an der Rückseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher entfernst. Achte darauf, die Schrauben sicher aufzubewahren, damit du sie später wiederverwenden kannst. Nachdem du das Gehäuse geöffnet hast, überprüfe die Lüfter und die Festplatte auf sichtbare Schäden oder Staubansammlungen. Wenn der Lüfter das Geräusch verursacht, kannst du ihn vorsichtig abziehen, indem du die Kabel vorsichtig absteckst. Wenn du eine neue Festplatte installieren musst, entferne die alten Schrauben, die die Festplatte halten, und ziehe sie vorsichtig heraus. Achte darauf, dass du keine anderen Komponenten beschädigst, während du arbeitest. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Wenn du alles wieder zusammengebaut hast, schließe das Gehäuse und schraube es fest. Vergewissere dich, dass alle Kabel richtig angeschlossen sind, bevor du den Tower wieder an das Stromnetz anschließt und ihn einschaltest. Achte darauf, ob das Geräusch weiterhin auftritt. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, empfehle ich dir, regelmäßig Staub aus deinem Tower zu entfernen und die Lüfter und Festplatte gut zu überwachen. Wenn du Hebel oder andere Teile austauschen musst, achte darauf, die passenden Teile für dein Modell zu wählen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.